Du willst ein Feuer machen, aber das Holz ist feucht. Das Feuerzeug macht dir einen Strich durch die Rechnung und der Wind bläst dir alles kaputt. Mit Holzharzfeuer gehört das der Vergangenheit an. In 5 Sekunden bis zu 30 Minuten Brenndauer. Einfach aufs Holz legen, am Bahn ziehen und in Sekunden brennt dein Feuer. Ganz ohne Feuerzeug, ohne Papier, ohne Frust. Funktioniert bei Wind, Regen oder Schnee, sogar mit nassem Holz. Und das Beste, es besteht aus ungiftigen, umweltfreundlichen Stoffen. Sicher für dich und die Natur. Perfekt für Grillabende, Campingtrips oder als Backup für jede Situation. Pull, Fire, fertig. Jetzt ausprobieren und nie wieder Ärger beim Anzünden.